Aber er soll dieses Gesindel weghauen. Das wird allerdings ein bissel dauern. Ich brauch ein paar Handgranaten. Geht schneller. Da taten grad die Körperteile fliegen. Aber mit dem Bogen geht's genauso. Man muss grad treffen. Ja, sag einmal. In die Schnauze. Ja, sag mal, bewachen die da irgendwas, ha? Der ist weg grad. Ja gut. Dann mal ein bissel Zombies jagen, gell? Zur Abwechslung. Sonst tun mer ja immer Orks jagen. Oder so. Weg damit. Die werden schon weniger. Irgendwann einmal. Oh, ein mutiger Kandidat. Der Auserwählte. Geh her da. Weg das. Ja, keine Angst vor mir. Noch nicht. Hey. Geh her da. Ich hau dir die Beine weg. Weg das. Bein ab. Auf jeden Fall krieg ich einen Haufen Erfahrungspunkte. Natürlich gut. So, Kumpel, wie schaut's denn aus? Drei Stück noch, hä? Und weg ist er. Zwei Stück noch. Wird eh Zeit, dass weniger werden. Da liegt er schon, noch nicht. Aber da. Ach so, da hinten ist noch einer. Der hat sich versteckt. Der wollt mich überraschen. Okay, der Hampelmann liegt. Kommt der noch? Er zuckt schön. Da geht er gleich. Und Game over. Die Ruine, seht das? Das war eine Quest. Die hab ich noch nicht mehr aktiviert. Alte Truhe. Nicht während des Kampfes. Welcher Kampf? Nein. Ja, sag mal. Wer tut mich belästigen? Da ist kein Schwein da. Was möchte er von mir? Herrscherkraut. Ja, die da unten, ha? Ach so, die greifen auch nicht an. Seht das? Das sind bravi Zombies. Sonst gieren sie immer grad nach Menschenfleisch. Halt nicht. Ja gut, einer noch. Dann sollte der Spuk ein Ende haben. Ein Schuss noch. Okay. Die Zombies hammer erledigt. Und da unten kannt ich den Berg umgehn. Und dann dät ich da hinten kommen. Zu diesem Tempel oder was es war. Möcht ich aber erst einmal die Kiste plündern. Wenn das möglich is. Jawohl. Sprengpfeil. Wow, schön. Ja, das hat sich rentiert. Für diesen Krempel hab ich mich abgeärgert. Ich tu erst mal speichern. Wo is denn eigentlich mein Schild hingekommen? Da, ich seh das. Mein Paladin-Schild. Ja, pass mir auf. Da vorn war Bakaresh, gell? Wenn ich da unten langlauf, dann komm ich zu diesem Tempel. Alter, schön. Ja, was is denn das da hinten? Das is eine Oase. Die Fruchtoase. Nein, nicht da lang. Meine Rune hab ich, gell? Von Bakaresh. Das heißt, ich kann jederzeit zurückfliegen. Oh. So, das Ärger, ha? Geht was weg hat. Da is der Turm schon. Geil. Und ich muss ja zugeben, ich tät einmal endlich gern einmal Gothic 3 abschließen, gell? Aber ich befürchte, das wird noch relativ lang dauern. Haben wir da eine Höhle, ha? Keine Höhle. Wobei. Seh das. Ich hab den richtigen Riecher gehabt. Ja, wer is denn das da? Sinica. Wohnt der da? Warte mal, Kumpel. Jetzt mal umschauen. Ja gut. Er hat nix. Eine arme Sau. Ich bin Sinica und eigentlich sollte dies ein Versteck sein. Tja, ist wohl nicht versteckt genug. Offensichtlich nicht. Du kannst dich hier eine Weile ausruhen. Aber versuch keine Dummheiten und lass mich in Ruhe. Ja gut. Er is net der Netteste. Okay, Kumpel. Bin schon wieder fort. Dei Wohnzimmer gefällt mir net. Zudem war ich auf dem Weg zu diesem Tempel. Oder was das sein soll. Oder was zumindest davon übrig is. Schau dir mal dieses Ding an. Und da sind die Assassinen. Lassen mich die da rein? Benito. Halt! Das hier ist Bakaresh, Tempelstadt der Assassinen. Was willst du hier, Fremder? Gehörst du zu den Räubern? Nein, ich gehör zu den Bayern. Ich gehöre zu niemandem. Dann bleib dabei und lass dich nicht mit den Räubern ein. Erzähl mir was über die Stadt. Es kommt nicht oft vor, dass sich Fremde hier einfinden. Such Ashnu auf. Er wird dir weiterhelfen. Wie ist die Lage? Es sieht nicht gut aus. Vor der Stadt treiben sich Nomaden rum. Diese verdammten Räuber haben die Oase überfallen. Geh in die Stadt und berichte Silvio davon. Bericht aus dem Süden. Ja gut. Was is das? Bakaresh? Ja, was war denn das andere? Da, wo ich davor war. Wow, schön. Geil. Tät ich gemeent, Bakaresh war bloß dieses Kaff da vorne, das schun in Trümmern gelegen is. Dabei geht da noch weiter. Ja, so mal. Ja, schau dir mal das an. Das is eine Mordsstadt schun. Hätt ich net gemeent. Wie komm ich denn da uff? Gold. Wow. Her damit. Hier kann er da schun. Und bevor die Räuber alles klauen, klau ich lieber ich, gell? Ja, da schau her. Da is die Küste. Ein Korb. Der wieder noch schauen. Die heilige Kelle. Nimm ich mit. Waffenbündel. Ja, da schau her. Das brauchen die net. Die Waffenbündel braucht mal wieder der Held, gell? Silvio. Teleportstein. Ja, noch einer. Ja, warte mal. Teleportstein. Praga, hab ich zwei. Bakaresh. Bensala. Ach so. Da, wo ich davor war, war Bensala. Ich hab gemeint, das is Bakaresh gewesen. Oh, schön. Ein Nilkrokodil. Jetzt hätt ich ja gemeint, Bensala is grad der Tempel. Dabei war das das Dorf da vorne. Also jetzt sind wir offiziell in Bakaresh. Immerhin. Crocodile. Bin Crocodile Dundee. Schnauze. Schau dir das an. Das is ja ganz schön flott unterwegs, ha? Ja, da. Wo is dein Gürtel? Zeig das. Oh, frisches Krokodilfleisch. Sehr gut. Eine Delikatesse. Jetzt bin ich da am Nil, oder wie? Da unten bin ich. Scheiße. Und da drüben haben wir eine Insel. Ja, kann ich da auch noch mal? Da vorne ist zumindest ein Steg. Wie schaut's denn aus, Baum? Habt ihr Lurker? Eigentlich bin ich auf der Suche nach Lurker. Na gut. Die Chancen stehen schlecht. Ich find Krokodile. Erledigt. Es ist mir sauer. Aus unerklärlichen Gründen. Sag das, nützt es brav. Aber ich muss feststellen, heit komm ich gar nicht dazu, irgendwelche Missionen abzuarbeiten, gell? Heit bin ich grad unterwegs. Ein Sandlurker. Ja gut. Besser als gar nix. Bin ja nicht wählerisch. Lurker bleibt Lurker. Wie viel wollt der? 10 Stück, oder? Hat er gesagt. Ja. Ja, wart einmal. Klauen. Ja, scheiße. Jetzt, wenn ich mich recht erinnert, dann kann ich doch keine Häute abziehen, oder? Oder täusch ich mich? Denk das. Reptilienhäute kann ich gar nicht abnehmen. Ich Depp. Bedeutet, die Löcker hab ich noch nicht geweckert. 10 Reptilienhäute brauch ich. Oder ich kauf mir das Zeig zusammen, gell? Mal grad so ein Jäger. Jetzt werd ich erst einmal mit diesem Silvio plaudern.